Servus, grüßt euch, hallo und Namaste. Der Elch passt da super zu Weihnachten dazu. Und ich hab mir denkt, den können wir darstellen über die Asana der große Katzenbuckel. Dazu nehmen wir die Füß hüftbreit auseinander und da ich ja jetzt auf der Straß steh, geh ich da ein bissel ungelenk eini. Der große Katzenbuckel, den kennt's ja eh. Dann nehmen wir an rechten Fuß nach oben aufi. Und natürlich machen wir die Gegenseite auch. Der Elch. Probiert's es einmal. Viel Spaß dabei. Servus, pfiat eich, hallo und Namaste.